So, wir müssen jetzt in den Kontrollraum. Ich glaub, der möcht die V2-Raketen deaktivieren. Aber jetzt mach ich wieder Rambazamba, damit er sich auskennt. Attention all personnel. V2 rocket test to commence in 5, 4, 3, 2, 1. Ja, die Herrschaften. Das ein bissel dezimieren. V2 rocket test complete. Telemetry operators, commence pre-launch calibration procedures. Wer mault da rum? Gibt da was zu maulen? Ich geh da gleich uff. Mit der MP. Da maul ich mit. Sending up two troops to investigate. Speit einmal. Da bricht der große Otto los. Oh, nee doch. Eine größere Nummer gewinnen. Da is auch zu. Möchtest du schleichen? Wer schleicht da rum? Hier zum Beispiel. Hey, fix. Geh mal runter oben. Alter, wer ist K.O.? Sillinger, weiter geht's. Der Rambazamba frohlockt mich. Ach, these rocket tests. Why don't they just launch the damn thing? Yeah, Erste Hilfe. giving me a headache already. Bin die zweite Hilfe. So, how are things on the front? Have you heard anything? Wer ist das? Alle verarztet. Mit der bitteren Pille. Die passt mir, ja? Den nicht der umgeh, als Anstand. Ich mein, Nazi bleibt Nazi. Bei der Aufzug, da wo ma. Natürlich nach unten. Achtung! Fueling crews complete final check of safety seals. An dem Battlefield, da bin ich richtig da. Dann kommt, soll mich vorstellen. Jetzt kennt er mich. Er hat gesagt, gepflegten Arschtritt, damit er sich auskennt. Achtung! Launch Tower Supervisor, verify auto release sequencer. Ja, das ist ein Teil von der V2-Raketen. Hey, ihr Nazis, ich komm jetzt. Bin die Vergeltung. Bei auf der Weg da hinten. Hast du Goodies? Und? Achtung! All launch supervisors. Was für ein Rotlichtmilieu ist das doch? V2 launch will commence in 2 minutes. 2 minutes? To midnight? Oder bis zum Tod? Ja, du Heiliger. Die volle Ladung Blei in die Schnauze gekriegt. Ja, bei der Burm. Drum muss ich schnell sein. Weil ich muss ja den Countdown abbrechen. Denn wenn ich den nicht abbrich, dann scheitert die. Die weiß ich noch. Alright, let's hurry it Aus der PlayStation 2 Version. I don't want to be here all day. Launch will commence in 1 minute, 30 seconds. Ja, du Depp, halt mal um. Ja, natürlich, wir gehen jetzt rauf. Also nick. So, wir waren jetzt. Wo waren wir? Da waren wir. All right, let's hurry it up. I don't want to be here all day. Launch will commence in 1 minute, 30 seconds. Wir müssen durch. Das war der Plan. Lanze Otto, Maul halten. Bin der Neie da. Bin der Fachmann. Bin tot. Ja gut, hab ich gedacht, ja nix. Launch will commence in 1 minute. Launch aborted. All safety crews on station. Ja, Nazis, ausgezaubert. Achtung! Intruder alert! Intruder alert! Security teams, report immediately. Also, jetzt mal nicht Panik. Und Freunde, braucht ihr mehr Panik? Ich bring euch. Moment, der wird schon. Oha. Moment, du bist länger. Okay, fix. Auf, Karabiner her. Und nun nicht die Sau. Ja, Kumpel. Die war die Startrampen. So, lass die tanzen. Und, du Traumtänzer? Mei, traut sich nimmer. Und Nazi-Bua, auspoliert. Und Mann, wie schaut's denn aus? Mit du Schugi? Der fix. Also runterfahren. Ja, pass auf. Ich bin ein bissel lästig. Das Schwein unter der Treppe. Wird genauso gut. Nix halt. Geht jetzt. Erste Hilfe, kommt ganz gut. Brauch ich ein bissel was. Mir bluten die Beine. Der Drucker noch, jo. Aber für jedes Schwein ein bissel Blei. Der checkt das, checkt das. Here he comes. Wart's nicht, geh doch. Oha. Was ist jetzt? Was sagt dann, was bricht dann zusammen? Der is bruck, gell? Also zurück können wir nimmer. Pass auf. Wo schreibt er do? Ja, der Heinrich persönlich. Ich marschier jetzt aus, ich persönlich. Verlaufen. Bei der Medikit, die ich brauch. Da is ein Lanzer, was tut der rum? Do geht der obi. Jawohl, da springt er. Wenn er springt, dann renn ich. Hey, fort mit mir. Haus di doch. Okay, Leit. Die Flucht war bleihaltig, aber erfolgreich. Pass auf, was wollt er? Airbase. Radarsystem zerstören, ja gut. Meine Leidenschaft. Kann ich am besten. Wer war das? Wer schoss das Schaf? Der Fick, da brennt es so laut. Was is denn hier da, hä? Ein ganzer wieder. Alter, da gehen wir raus. Hat einen Hundezwinger. Hey, Nazi-Buben, habt ihr was Feines? Medikit. Aber gescheite Brotzeit habt ihr nicht, oder? Mir tät ein bissel hungern. Hey, Amigo. Jetzt schon Mund, lo. Sind Leichentiere. Moment, die Rottenummer. Die weiß ich auch noch. Den hat doch jemand gleich angetanzt. Hätt ich gemeint. Hey Freunde, kommt zu Papi. Ich hab die Kugeln. Die verteilt er großzügig. Bei Geiten tut er nix. Und? Möcht er was? Ich glaub, da muss ich oben schauen. Ja, du Heiliger, was hat denn der schön? Der ballert da mit dem Raketenwerfer rum. Sehr gefährlich. Du schleichst jetzt, gell? Der blöden Holt. Pass auf, was denn? Der Raketenwerfer, hätt ich ganz gern. Hey, Sniper Boy. Ja, ganz gut. Moment, ich hab ihn schon gesehen. Ein Toter. Wo kommt der her? Hat er sich ausgeschissen? Aber zum letzten Mal. Feldlazarett. Also, ich bin der Klo. Bei der Medikit. Komm ich da raus? Weg da! Oh Scheiße, wo will er? Und ihr bedient mich nach allen Regeln der Kunst. Mit dir hier. Geht du heim. Aber halt nimmer, gell? So weit bin ich. Gut im Lücke. 42 Lebenspunkte noch. Wer war das? Und da drin nix? Komisch. Ein Doppelkill, noch nicht ganz, gell? Der wollte die zweite Kugel haben. Hab ich noch kassieren, schön. Da gibt der Brotzeit. Weil ich hab mich gefragt. Knall ihn ab. Oh, Medikit. So, komm her. MP brauch ich gar nicht. Kugel hab ich genug. Ja, kein Energy. Pass auf, Schraubstock. Werkzeug. Das ist sie. Aha, der mit oben. Aber da rum. Laut dir. Der fix. Bin hängen geblieben. Alter Burm, da war ich. Ich sag, der einzige Kleine da oben. Da geht's aber, wo geht durch? Da hinten rundum. Ja, Freunde, ins Waffenkammerl. Wie passend. Medikit. Ein Eine Panzerfaust, wie passend. Die rammt zumindest durch. Was tut der Kerkermeister? Hat ausgekerkert. Bei der Bömmchen. Aber Heilung gibt die, gell? Ausverkauft. Du, geh, Mann. Du gehst nicht dahinter. Ja, du Heiliger. War ein grausamer Tod. Pass auf, da liegt der Blut, war doch schon. Ja, geil, du, Brotzeit. Respekt, Reichswurst. Vorsicht, der Feind hört mit. Aber nicht, wenn ich fries. Also, Mona, da rannst du nicht voll. Wen sucht denn ihr? Hey Kumpel, suchst du mich oder was? Da ist ja Gold. Und mehr Gold. Ja gut, im Grunde muss ich grad die Radarstation zerstören. Dann ist er zufrieden. Heute befindet sich da drüben. Bedeutet, auf schnellem Weg irgendwie da um. Da, wo die Toten liegen. Nur mit Autorisierung, hab ich. Moment, die Bombennummer. Oh, die Bomben kommen dann. Ich glaub, da außer, oder? Dann geh ich da hinter. Jawohl! Der Drum ist hie. Ja, is Nazis. War das hinterhältig? Schon, oder? Hab ich bei euch gelernt. Ein Radar. Safety Report. Ja, ungeschickt, typisch. Wer sonst, gell? Oh, Baby. Eine fiese Falle. Kommt der? Und du Schwein, ein Bömmchen. Ja gut, so blöd is er net, wie er ausschaut. Aber jetzt is er hie. Was hat denn da? Ja, Wasser, weg damit. So, jetzt hab ich, was hab ich damit gesprengt? Und da bin ich dann wieder. Da unten. Aha. Dann Tiger die. Da rein. In allerbester Tigermanier.